Eine Trainingspuppe kaufen. Kann ich die do kaufen, oder wie? Das wird das auch, gell? Jo, Süpsi. Schiet, Alter, Kung-Fu-Meister. Trepp nit do. Meister Sheng Hong. Pass mal auf, wir könnten ein bissel einkaufen. Was hat denn der alles? Alter, verkehrt. Den brauch ich. Schauen wir mal, was die so haben. Da ist keiner daheim. Schauen wir mal bei denen nach. Larga. Gashabivo? Okay, das ist eine Bücherei. Kampfkunst. Ein Buch über Kampfkunst. China-Pfanne, ja, schön. Kochbücher, ha? Tatsächlich. Rezepte. Nimm ich mit. Kohle haben wir ja. Wir haben über 78.000. Geht schon. Und da haben wir ein Buch über Koi-Karpfen, wie man die fangt. Etwas radikaler. Unglaublich, der Karl hat eingekauft. Und zwar hat das 600 gekostet und er zahlt grad 390. Star-Bonus. Bar, Nibsy Hobble, Miyakawa Siegel. Was hat er? Zakabadig, huh? Sarba. Joby. Shit, die lesen alle. Ach so, der verkauft Lebensmittel. Goldfische. Ein Koi-Karpfen, schön, tatsächlich. Chicken Wings. Nimm mit. Was haben wir noch? Ein Krabbencocktail. Nehmen wir mit. Fish and Chips. Pomelo. Hummer. Geil. Sushi, nimm mal mit. Wir müssen ein bisschen an die anderen dran denken, gell? Die daheim sitzen. Die ganzen Weiber sitzen daheim. Und die Männer sind draußen. Plasmafrost, oh, das ist was für den Karl. Damit er unterwegs was hat. Das, glaub ich, schadet nie. Dann nimm ich 10. Vom Hummer nimm ich, pass auf. Kann ich das so machen? Fünf. Und dann nimm ich auch übrig ein bisschen mehr. Macht ja nix. Fünf. Limettenkuchen, nemm auch was mit. Weg das. Und wir zahlen grad 558. Wieder mal Star-Bonus. Und da drin ist keiner daheim, oder wie? Ich brauch so eine Puppen. Hat sie noch nicht. Zarkle, Mixifadazu, Lamahi, Goggle, Zubelgle, Taba? Und das ist ja einer. Der Liu Pai. Das ist der Typ mit dem Quecksilber. Da gibt's sie schön. Trainingspuppe. Schlagbretthalter. Was ist das für eine Truhe? Brauch ich die? Ich nehm's mit. Glückskeksbäcker. Radl. Feuerwerk. Nimm mit. Eine Kamera. Probier aus. Und? Ein Zelt, schön. Lebensmittel. Nimm mehr mit. Und zwar 10 Stück. Vom Feuerwerk nimm ich ein bisschen mehr. Nimm ich fünf. Und wir sind grad wieder 1500. Ein Foto machen. Von wem denn? Von wem da? Auf jeden Fall hat der Karl eingekauft und er muss, jetzt wird Nacht. Quecksilber finden. Wo find ich Quecksilber? Da hinten. Gibt's einiges. Geht des da weg? Da unten. Da is was. Und weiter hinten noch. Da is. Seh schon. Gut, dann is der beschäftigt. Und da, was treibt denn der Mikey eigentlich? Is der da schon mal ummert, oder wie seh ich des? Er lauft durch die Gegend. Ja, is der die ganze Strecke gelaufen, oder was? Der irre. Mit die Cowboystiefeln an die Fieß rennt er über den Berg uff. Wie ein Blöder. Müsst da herum sei. Oder? Jawohl. Okay, zwei hat er. Jetzt fehlt mir grad noch eins. Was ein Ding. Das hab ich schon mal, da liegt's. Da liegt das eine rum. Happen essen, ja, mach das. Wir haben ja was dabei, gell? Zum Essen. Praktisch. Liefern. Ach so, er is schon so weit. Er kann aber mal kurz einmal was essen, gell? Der Qual. Und dann das liefern und dann kann er heim. Also ins Hotel. Und der Mikey, der muss noch schnell das eine holen. Hilft nix. Bleiben wir mal beim Qual. Und der darf am nächsten Tag, darf er die Terrakotta-Armee betrachten. Wo war die nochmal? Ich schau mal. Die hab ich doch schon mal irgendwo entdeckt. Das war der Schlund des Drachen, oder? Jawohl. Und er wollt noch einen Gelehrtengarten. Das ist die Kampfkunstakademie. Die geballte Faust. Der Gelehrtengarten. Wahrscheinlich genauso eine Kampfkunstschule, oder? Ist es so nicht? Kann ich, ja? Doch, is er nicht. Und die Terrakotta-Armee. Wo war denn die nochmal? Da hinten. Okay, kenn mich aus. Das machen wir am nächsten Morgen. Jetzt muss ich mal schauen, dass der das da auf die Reihe kriegt. Dass er das Zeug abliefert. Und der Mikey flitzt nur durch die Gegend, oder wie? Wo ist denn der andere? Ommert. Da ist er. Der Typ. Wie hat der geheißen? Der Liu Pai. Sabeldab Soti. Jipsu. Fama? Des Mini-Herrschers Leibgarde. Bringe zwei rote Raubwanzen zu Liu Pai. Raubwanzen. Was wird denn das sein? Zelbagrib. Oh. Wo find ich denn Raubwanzen? In der Gruft drin, oder? Scheiße. Ach, da hinten schon. Rote Raubwanze. Sind das Viecher, oder wie? Kann das sein? Ja, gut. Und der Mikey hat das, er kann noch das schnell abliefern. Das liegt auf dem Weg. Das is ja gleich ums Eck. Mehr oder weniger. Schön, das Haus. Ja, geil. Kann man eigentlich so ein Haus nehmen und umzaubern irgendwie, damit es in unserer Nachbarschaft steht? Wart, das auch. So, Baby, geh mal her. Hab deine Edelsteine. Ikundu. Tong. Tonkala? Der letzte Schliff. Bringe ein Relikt zu Sung Yong Kim. Jetzt möcht ich ein Relikt. Baby, das kriegst du aber erst am nächsten Tag, gell? Jetzt geh ich heim. Ich muss mir mal aufs Ohr hauen. Bin schon ein bissel mied. Und er kommt auch schon langsam schön gemütlich daher. Liegt da noch was rum? Mal kurz schauen. Kannt ja sei, gell? Ja, cool. Geht das nicht schneller? Yiba, hua! Was ist denn das für Trampisch? Schau das hier. Die Sima Chi. Die ist auf jeden Fall gut über den Winter gekommen. Ja, pass auf. Der Karl müsste mal für kleine Vampire. Ist das möglich, dass wir ein Klo finden? Da ist eins. Und schlafen. Ich brauch ein Bett. Ist das möglich, dass wir ein Bett haben? Alles belegt, schön. Scheiß Hotel. Da ist was frei. Nimmer frei. Ja gut, ich leg mich irgendwo rein. Mir wurscht. Korga Vebs. Shabu. Ja, Karl, magst du nicht aufs Klo gehen? Er geht da hin. Jetzt legt sich der in mein Bett rein, schön. Dieser unverschämte Hund. Geh, Jaffe. Da ist auch noch was frei. Ushka, Shabida. Ja, ja, Mikey, nicht meckern. Lauf. Bevor du umfallst. Und wir müssen ein Relikt finden. Ja, wo find ich das? Ein Relikt. Das ist der Friedhof. Da geistert's schön. Na gut, lass geistern. Ein Relikt. Wahrscheinlich in der Gruft drin, ha? Kann das sein? Das würde bedeuten, ich muss wieder irgendwo absteigen. Jetzt ist mein Essen verdorben, oder wie? Scheiße. Ach, das verdirbt. Ich mein, das hält durch, oder wie? Fisch zum Präparieren verschicken. Ein Hummer, den möcht ich noch nicht präparieren, möcht ich essen. Nach Hause zurückkehren. Ja, Moment, Karl. Wir sind doch erst angekommen. Wie schaut denn eigentlich aus? Da steht er. Benötigt Plasma oder Blut. Das is schon net.